Das Bewusstsein kehrt in einer Welle zurück, als der letzte Rest der Energie der Maschine verschwindet. Aiotas übrigens. Der sich legende Sturm enthüllt die Stadt um dich herum wie Sand, der von einem Mosaik gewischt wird. In der Ferne siehst du den schemenhaften Umriss von Aiotas, der voller Triumph und Bestimmung seine Faust in die Höhe streckt. You keep falling asleep on me. I'm gonna have to start walking behind you with a pillow. Oh, by the way, the storm's gone. Also, I think Aethys is ended in the world. Wenn du weiterhin in meiner Gegenwart ständig einschläfst, muss ich anfangen, mit einem Kissen hinter dir herzulaufen. Oh, übrigens, der Sturm ist vorbei. Außerdem denke ich, dass Aiotas das Ende der Welt beschwört. Er nimmt einen langen Zug an seiner Pfeife und nickt, als er den Koloss in der Ferne anstarrt. It seems we're all still here. Anscheinend sind wir alle immer noch hier. Alof blickt sich um und reibt sich vorsichtig seinen Kopf. Gods and darnation. My head. Götter und Verdammnis, mein Kopf. Xoti drückt eine Handfläche auf ihre Stirn, als sie sich abmüht, auf die Beine zu kommen. In here with me thinking we were right and proper dead this time. We ain't dead, right? Und ich war mir so sicher, dass wir dieses Mal wirklich tot sein würden. Wir sind nicht tot, oder? Seraphim sitzt mit gekreuzten Beinen da und hält seinen Kopf in den Händen wie ein betrunkener Seemann. Seine büschligen Ohren hängen herunter. Du spielst über den Rand des Turmes und erkennst einen schemenhaften Umriss zwischen den Ruinen unten. Ein mit Eisen übersätes Kriegsschiff hat in den untiefen Anker ausgeworfen, seine Kanone auf das Ufer gerichtet. Das Schiff ist fast in zwei Teile zerbrochen, aber die Flagge der königlichen Todesfolgegesellschaft wird weiterhin in der Brise. Das leere Deck verrät, dass die überlebende Mannschaft schon vor einiger Zeit ein Beiboot bestiegen hat und ans Ufer gerudert ist, was bedeutet, dass ihr nicht länger allein auf Hokkaido seid. Wenn es je einen Ort für einen finalen Kampf gegeben hat, dann ist es Hokkaido. Vielleicht sind sie gekommen, um zu verhandeln. Seufzen und deine Waffe ziehen. Dann nehmen wir die eins. Das heißt, die Frage ist, kämpfen wir in Moygwerf gegen sie oder auch schon auf der großen Promenade? Ich meine, die ganze Schiffsmannschaft gegen 5 Leute ist ein bisschen unfair. Okay, hier sieht es jetzt wieder ein bisschen, jetzt endlich mal ein bisschen schöner aus. Oh, hi. Die Hasanui Karo nähert sich mit gezogener Waffe, ihr Gesicht weist blaue Flecken und Schnitte auf und ihre Uniform ist von der harten Reise zerrissen, aber ihr Blick ist klamm fokussiert auf dich. What everyone else fails to grasp is that Rauatai isn't a storm-tossed spit of land. It's the Kith who stand together there. Was alle anderen nicht verstehen, ist die Tatsache, dass Rauatai kein sturmgepeitschtes Fleckchen Erde ist. Es sind die Gestandenen, die dort zusammenstehen. Hokkaido belongs to us. We've earned it with blood and sweat. Hokkaido gehört uns. Wir haben es mit Blut und Schweiß verdient. And no one shall take it from us now. Und keiner wird es von uns jetzt wegnehmen. Warum streiten wir hier, während Aiotas den Zyklus zerstört? Du denkst, Rauatai hatte es schwer? Die Prinzipien überleben sogar ohne Heimatland. Hokkaido soll ihnen gehören. Ich möchte nicht gegen dich kämpfen. Genug Geschwätz. Warum streiten wir? I can't stop him. Neither can you. But I can give my country a chance at weathering what comes next. Ich kann ihn nicht aufhalten und du auch nicht. Aber ich kann meinem Land eine Chance geben, zu überstehen, was als nächstes kommt. Rauatians! Defend Hokkaido! Läuft das jedes Mal auf selbe hinaus? Ich will mal versuchen, was passiert, wenn ich das dritte nehme. Also ich will nicht gegen sie kämpfen. Eigentlich hätten sie das wirklich untereinander ausmachen können. Dumm die Dumm.
what everyone else and no one shall. Möchte nicht. This is greater than the two of us, Watcher. Das hier ist größer als wir beide zusammen, Wächter. Rautaians, defend Ukaizo. Rautaianer, verteidigt Ukaizo. Take you. That it true. This thing is. Dumm die dumm. Moeth, Ixi, Ona. Doing the job. Balls. Smart, Stoney. Boy, watch it. Stand together. This thing isn't doing the job. Seer must me too, man. Ah, dich buffen. Du Fenris heilen. How may I help? Oi, watch it! Worth and rough! Hmm? That's not very helpful. As you wish. Damn it! Okay, so die Heilung. Ich Fenrir wiederbeleben. Stand together! Gesundheit Fenrir. Okay, dann stell du dich mal tot. No one noticed that, right? At once. Yeah. How may I help? Let's hire it out. Xoti, mach mal ein Heilgebiet. Was hätten wir denn noch so böses? Ah ja, ein Phantom. Now you be right screwed. Yeah. No. Kinda. Look over here. I did not con this spell speak. There's something I can do. Ah, Tentakeln. Hm. Fenrir wieder totstellen. Du buffst dich nochmal. We're dropping like flies. Lava will be on seek. So, der Wettermagier ist ausgeschalten. Lava will be on seek. So, jetzt fehlt nur noch der Gewehrfalke da hinten. Tja. Yes? Indeed. Todesfeuerverse. Jemand hat die Verse für die Tatesherdes jeweils sieht auf dieses zerrüftete Stück Papier gekritzelt. Ich habe mein Rückgrat auf den Todesfeuerlinien gefunden. Ein Hurra für die Todesfeuerlinien. Von einem Dürrwald-Baby zu einem edlen Seemann. Ein Hurra für die auf die Todesfeuerlinien. Jetzt sorgen Todesfeuerrouten für Geschwindigkeit. Ein Hurra auf die Todesfeuerlinien. Mit der klaren, breiten Seestraße und feinen Buchten. Ein Hurra auf die Todesfeuerlinien. Es sind die Linien... Ah ja, das ist mir zu lang. Verzierter Hasanui-Hut. Ist gelb, aber macht nichts. Tut mir echt leid. Aber es musste sein. Indeed. Sind hier noch mehr oder war das alles? Scheint alles gewesen zu sein. Yay. So, das heißt, es geht zur Eotas.
Ja. Ah. You descend into the ancient winding streets of Ukaizo. Battered by storms for thousands of years, the ruins bear the marks of their role as the lone witnesses of the god's great secret at the center of the city. The houses and boulevards are pierced by great spears of luminous Audra. There are no ashen bodies, no birds, no sign or sound of any life. But with every step, the rhythmic pounding in the distance draws nearer. Soon, you can feel the vibration traveling up your spine. Du steigst in die alten, gewundenen Straßen vor Ukaizo hinab. Über die Jahrtausende von Stürmen gepeitscht, spielen die Ruinen ihre Rolle als einsamer Zeuge des größten Geheimnisses der Götter in der Mitte der Stadt wieder. Die Häuser und Straßen wurden von leuchtendem Adra regelrecht aufgespießt. Keiner äschernden Leichen in Sicht, keine Vögel, kein Anzeichen von Leben. Aber mit jedem Schritt rückt das rhythmische Pochen in der Distanz näher. Bald schon spürst du, wie die Vibrationen deinen Rücken hinaufklettern. As you approach the center of the city, the weathered architecture gives way to more luminous Audra, piercing the ruins, eventually overtaking them entirely. Cresting the top of a fallen tower, you finally get a clear view of Aethys. He stands, legs astride, next to a great stone monument ringed with 11 cavernous alcoves. All but three hold a gargantuan skeleton, bones scrubbed clean by the city's storms. Als du dich dem Zentrum der Stadt näherst, weichen die verwitterten Gebäude zunehmend dem leuchtenden Adra, der die Ruinen durchdringt. Auf der Spitze des umgestürzten Turms schließlich kannst du Eotas sehen. Mit gespreizten Beinen steht er über einem großen Monument aus Stein, das von 11 höhlenartigen Alkoven umringt ist. Außer drei beherbergt jeder davon ein gewaltiges Skelett, dessen Knochen von den Stürmen der Stadt abgewaschen wurden. An immense Anguithan machine floats above the monument, suspended by invisible energy emanating from a well of light beneath it. Great brass rings spin around a core of metal and Audra at the machine's center. Periodically, Aethys's massive arms swing back. The movement alone is enough to draw great gusts of wind toward him. When they come down on the machine, the impacts are accompanied by eruptions of electricity, fire, and smoke. The hundreds of luminous Audra pillars across Ukaizo sympathetically dim in a rippling wave that spreads out from the machine. Eine riesige, engmetallische Maschine schwebt über dem Monument und wird von einer unsichtbaren Energie gehalten, die aus einer darunterliegenden Lichtquelle emporsteigt. Große Messingringe drehen sich um einen Kern aus Metall und Adra in der Mitte der Maschine. Wieder und wieder schwingen Eotas massive Arme hin und her. Diese Bewegung allein genügt, um gewaltige Luftströme in seine Richtung zu ziehen. Treffen sie auf die Maschine, erzeugen sie Ausbrüche aus Elektrizität, Feuer und Rauch. Wie in einer Art Welle, die von der Maschine ausgeht, wird das Schimmern der unzähligen Säulen aus leuchtendem Adra, die sich auf Ukaizo befinden, im selben Rhythmus abgeschwächt. The only safe route to the god is a steep ascent along a monstrous pillar of luminous Adra. Intertwined with fragments of Ukaizo's ruins that it has carried through the centuries. The pillar bends in a long arc, towering above the machine. The pillar levels out near Aethys's head, a silent observer to the destruction of the machine it has grown beside over thousands of years. You weave your way along a treacherous rain-slicked path up the pillar's skyward side. As you arrive at the top, you catch Aethys's attention. Fist pulled back, he pauses to observe you. With the same gentleness he showed at Ashen Maw, he lowers his arm and turns toward